Hallo, willkommen bei The Long Dark. Guten Morgen. Ein Tag später, wir hatten nämlich den ganzen Tag Blizzard gestern. Also habe ich hier alles aufgeräumt, da auch drüben. Habe Sachen aussortiert, die ich hier lassen muss, weil ja eigentlich das ganze gefundene Essen. Ich habe nur Fleisch bei mir. Weil durch das neue Gewehr bin ich zu schwer. Also schaue ich mal jetzt, da habe ich auch aufgeräumt. Da oben in Schubladen sind die ganzen Sachen, Fackeln und alles. Ja, so ist es. Das Gewehr ist wirklich schön, ja, bis jetzt. Aber ich glaube, es wird kalt, ne? Also das Gewehr ist wirklich etwas, was ich unbedingt mitnehmen will. Ich muss hier ein bisschen gucken, ob ich vielleicht sehe drüben. Achso, ne, das ist die andere Seite. Ich muss auf die andere Seite gucken. Ha, okay. Geht das überhaupt? Ah ne, da geht die Straße. Ne, dann muss ich zuerst über die Brücke. Da sind Drähte. Die braucht man nicht. Ich muss noch schnell schauen, ob ich alles habe. Ich habe noch einen Feuerstahl gefunden. Da habe ich alles. Da auch. Kleidung habe ich repariert. Da habe ich nur Fleisch. Wasser habe ich unten gelassen auch. Hier habe ich alles. Dosenöffner habe ich hier gelassen. Ich glaube, dass ich unten auch noch, also in der Hütte, glaube ich, habe ich eins. Wenn nicht, dann brauche ich es jetzt nicht. Ich habe zu Hause mehrere. Genau, und da habe ich Stoff. Ja, alles klar. Jetzt geht's weiter. Also einmal über die Brücke. Und da muss ich schon, ne, das ist die Seite. Okay, hier sehe ich noch gar nichts. Hier muss ich jetzt runter. Ich habe, glaube ich, ein kleines bisschen noch zu viel Gewicht, aber vielleicht kann ich hier runterschauen. Ha? Was? Oh, da ist eine, den habe ich vorhin gar nicht gesehen. Aber ich kann jetzt nichts nehmen. Ja, kann ich nicht. Oh Mann, okay, das nehme ich schon. 0,02, das ist okay. Da wollte ich runterschauen. Oh, okay. Da ist die zweite Brücke. Ich muss dann... Oh, also ich weiß nicht. Ich hoffe, ich komme hier weg von diesem... ja, und jetzt müsste ich eigentlich klettern. Was heißt müsste? Ich muss klettern. Aber... Ja, ich habe noch ein bisschen... Also esse ich noch was? No, 0,9, das gibt's doch nicht. Das ist alles 1 Kilo. Ich schmeiße das doch nicht weg. 0,9. 0,9. Was könnte ich noch da lassen? Das hat 0,7. Oh je, also 0,9. Stoff. 10 Stück, 1 Kilo. Also 0,10 ist ein Stück, ne? 0,9.
Das ist echt jetzt schwierig. 09. Die mag ich eigentlich nicht so. Kleidung auch nicht. Da habe ich nur Fleisch. Hier habe ich auch nichts zum Ablegen. Wenn ich eine Dose, dann... Nee, das mag ich nicht. Dann habe ich nur eine Dose übrig. Logischerweise. Oh je, oh je, oh je. Ja gut. Ich mache das so. Es geht nicht anders. Ablegen. So. Ich kann noch was essen. Ich habe schon wieder Hunger. Oder? Ja, aber das hilft auch nicht. Nee. Das ist knapp. Trinken habe ich sowieso nicht bei mir. Okay, dann geht's jetzt los. Und dann habe ich Sachen. Kann auch gleich was trinken. Ja, ich glaube, ich werde dann ganz schön schwer. Wasser. Na. Da habe ich Dosenöffner, genau. Okay. Brecheisen habe ich aber jetzt auch noch. Oje, oje. Beil und Messer. Säge. Muss ich schauen. Beil, Messer, Säge. Beil, Messer. Ach, Säge habe ich nicht. Also Säge muss ich mitnehmen. Also die muss ich mitnehmen. Ich habe hier 2 Messer noch. Was wiegt eine? Oh Mann, oh. Dann nehme ich... Das ist echt schwierig, ich weiß nicht. Lampenöl, ich habe doch keine Lampe jetzt bei mir. Oder ist sie in dem ersten Haus? Ich weiß es nicht mehr. Aber für den Weg zurück brauche ich doch Feuer. Da gehe ich durch Tunneln oder so. Oh, okay, ich nehme etwas mit, ich weiß nicht. Nein, das wollte ich nicht. Das brauche ich nicht zweimal. So. Oh je, wie viel wiege ich schon? Okay. Ich glaube, ich belasse das so. Das muss reichen. Ich bin sonst zu... Ich werde aber auch essen, ne? Ich werde auch essen. Ich habe ja noch Fleisch. Dann könnte ich eigentlich die Fackeln schon mitnehmen. So. Das wollte ich nicht, aber naja, gut. Schauen wir mal. Kann ich noch gehen? Ja, laufen. Oh, ich kann trinken. Genau, ich habe ja noch 3 Liter Wasser. Stimmt ja. Und essen kann ich auch was? Ein bisschen. Ein bisschen. Okay. Ja, ich lasse das so. Gehe jetzt runter. Dann wieder über diese wackelige Brücke. Klettern, hallo, hallo? Hallo? Okay. So. Vorsicht, ne? Ich habe jetzt Verband, habe ich 5 Stück abgeleckt, habe ich im Haus gelassen. Also jetzt ein bisschen vorsichtig mit dem Umknicken.
Hier kann ich nirgendwo runter. Ich glaube nicht, das ist zu hoch. Ich habe aber noch diese andere Seite da, wo ich nicht... Ja, das ist zu hoch. Das ist wirklich zu hoch. Also. Oh mein Gott. Ah, Hilfe. Ich bin da. Okay. Hier kann ich auch nicht runter. Nee. Oh. Auf keinen Fall. Also. Ja, bin jetzt gerade nicht die schnellste. Überhaupt nicht, ne? Also irgendwie. Von wo bin ich jetzt gekommen? Ich glaube, ja genau, da ist diese Eis. Ne, jetzt kommt schnell. Echt jetzt? Echt jetzt? Das kann doch nicht wahr sein, ne? Okay. Also langsam, echt, mit dem Wetter. Ich verstehe es nicht. Oh Mann, ich bin langsam. Ich muss da rein jetzt und auf der anderen Seite muss ich ein bisschen Holz sammeln. Ich weiß nicht, ob es nur ein bisschen Schneefall ist oder ob jetzt wieder Blizzard kommt. Ich glaube, ich lasse die hier beim Ausgang, weil dann werde ich sie nicht vergessen. So. Ungefähr so. Und dann hier nochmal. Okay. Kommt immer noch. Ah, ich habe das da. Die auch weg. Und die kann auch weg. Das auch. Okay. Das bleibt jetzt hier und das ist schon drin so, ne? Ungefähr. Und ich gehe noch auf die andere Seite. Ja, es ist so ein bisschen, no? So leichter Schneefall, aber kann sich auch schnell ändern. Ist da oben eigentlich auch was zum... Aber da ist es so... Nee, da verletze ich mich noch. Ich brauche Holz. Ne?
Ist das das letzte Stück Holz da? Kann ich hier was nehmen? Ich glaube nicht, oder? Nee. Kann ich nicht. Ja, die brauche ich jetzt nicht. Die Pferde habe ich auch da gelassen. Die ganze Schüsslinge hier, was helfen mir hier bitte schön Schüsslinge? Oh Mann. Das ist schon ein großes Stück, ne? Also 3/4 Stunde. Oh, das ist noch... Ich probiere es einfach. Ich habe keine andere Wahl. Okay. Und? Ja, immer noch so leichter Schneefall. Da ist auch noch ein Stück unten. Wie viel Holz habe ich jetzt? 3 Stück, ne? Das ist nicht viel. Das ist nicht gerade viel. Oder ich mache daraus so kleine Stückchen. Und dann... Wie viele brauche ich wieder? Ich muss schauen jetzt. Geht das, dass ich nur gucke? Wo ist es? Ist es hier? Ja, da. Geht nicht? Wieso nicht? Schneehütte. Ah, ich habe nicht genug Stückchen, genau. Ich weiß nicht, wie viele ich brauche. Da liegt auch noch was. Wieder Schüsslinge. Tja. Ja, hier liegt noch was. Ich muss dann so hoch, ne, laufen, ja. Okay. Auseinander. Und? Ach, das ist immer das Gleiche, das Wetter. Aber wenn ich losgehe, dann wird's schlimmer, ne? Bestimmt. Da muss ich, genau. Hallo. Oh, jetzt ist wieder... Na, was? Mach ein bisschen so quer. Ist da oben? Oh, ne, da gehe ich lieber nicht. Gehe ich jetzt wieder... Ich glaube, es kommt wieder Blizzard. Oder? Ja oder nein? Wie spät haben wir jetzt? Mittag.
Also, ich weiß nicht, also ich glaube dem Wetter nicht. Ich glaube, wenn ich rausgehe, dann wird es entweder totaler Nebel oder Blizzard. Aber was ich noch machen kann, ich kann ein bisschen schauen, wo das hinführt, wenn ich nach rechts gehe. Hier bin ich nach links, oder? War das schon hier? Ja, da geht's nach rechts. Ich hoffe, dass das irgendwo hinführt. Wenn nicht, dann komme ich hier nicht raus. Oder? Das geht nach unten. Ha. Okay. Also. Ich bin langsam. Das gefällt mir überhaupt nicht. Jetzt ist so irgendwie ruhig vor dem Sturm. Also. Ich glaube, das Werkzeug lasse ich hier, weil das ist mir schon zu schwer. Ich bin sowieso langsam. Also. Okay. So. Und jetzt geht's da weiter. Ich muss ein bisschen Stückchen noch sammeln, falls ich die brauche. Geht's da überhaupt weiter? Ich dachte, ich kann aus dem Holz Stückchen machen, aber das geht nicht. Also normalerweise geht's aber nicht hier im Spiel. Oh ja, yeah. Komme ich hier überhaupt weiter? Ha. Okay. Also jetzt, heute gerade, hätte ich schöneres Wetter gebraucht.
bin schon irgendwie müde. Oh, okay. Da geht's weiter jetzt. Runter komme ich hier noch nicht. Nein. Also. Oh, nicht nach unten gucken. Nur auf dem Weg, nur auf dem Weg. Nicht nach unten gucken. So. So. Schön. Schön machst du das. Okay. Aber ich bin immer noch oben, ne? Ich will nach unten. Komme ich hier auch nicht? Uah. Ich glaube nicht. Okay, es ist noch ziemlich weit unten. Also entweder brauche ich eine Grotte oder Stückchen. Leute. Oder es ist das Ende. Da ist nichts. Hier ist auch nichts. Vielleicht komme ich hier nach unten, ich weiß nicht. Aber dann, wenn ja, dann ist es sowieso noch ziemlich weit bis zu der Hütte. Aber bis jetzt gehe ich immer weiter nach unten. Da ist zwar Holz, aber oh je, oh je. Da nach oben? Nee, ich will nach unten. Eine schöne Grotte. Wäre nicht schlecht. Da geht's nach unten wieder. Also steil nach unten. Weißt du was, ist schnell was da, Stück Fleisch, so, und trinken, okay, und weiter. Immerhin, was ganz gut ist, dass es nicht so kalt ist, bis jetzt, also, jetzt habe ich da auch einen Weg oben und dann unten, ist schwierig. Wo soll ich dann hin? Ich probiere zuerst das hier. Vielleicht ist oben eine Grotte, aber das weiß ich auch nicht, ob das wirklich... Oh, ich glaube, hier finde ich keine kleinen Stückchen. Wie spät haben wir? Oh, okay. Ich habe auch keinen Kaffee. Nee. Also Essen, Trinken ist eigentlich okay. Was mir jetzt ein bisschen Angst macht, die Müdigkeit. Oh nee, bitte. Echt jetzt? Dann, ich glaube, das ist mein Ende. Das ist jetzt mein Ende, weil... Ja. Das ist mein Ende. Liebe Leute, ich verabschiede mich schon. Erstens sehe ich gar nichts. Zweitens, ich glaube nicht, dass hier irgendwo jetzt eine Grotte ist. Häschen, wo kann ich mich hier verstecken? Sag was.
Soll ich nach unten gehen oder? Ich habe keine Ahnung. Hey, ich sehe nichts. Ich sehe nichts. Geht's da nach unten überhaupt? Ah, ja schon, aber wohin, ne? Hallo? Okay, hier sind ein bisschen Bäume, aber keine Stückchen. Da ist auch nichts. Hilfe. Ich weiß nicht, ob ich den richtigen Weg gehe. Keine Ahnung. Oh mein Gott, Seil. Ja, ich habe aber jetzt starkes Übergewicht. Hier ist nicht so windig, ne? Hier bin ich schon geschützt, aber ich brauche nach unten. Ich weiß, das kann ja noch den ganzen Tag dauern. Das ist das Problem und ich bin jetzt zu schwer. Was soll ich machen? Ich bin zu müde. Oh nee, ich bin zu müde. Ich glaube nicht, dass ich runterklettern kann. Wie tief ist es? Das werde ich jetzt nicht sehen. Nee. Oh, das ist tief. Das ist tief. Aber okay, ich bin hier geschützt. Aber ich weiß nicht, kann ich hier schlafen? 1 Stunde, 2? Ohne Feuer? Ich weiß nicht. Der Wind kann auch drehen, ne? Oh je. Oh je, oh je. Ich probiere 1 Stunde. Was soll ich sonst machen? Okay, es geht noch, aber ja, es hat sich gedreht. Genau, ich bin nicht mehr hier geschützt vom Wind. Oh, und meine Temperatur geht unten. Ich muss mich irgendwo verstecken. Ist das hier besser? Hier ist besser wieder. Nein, ich brauche dich so. Genau. 1 Stunde schaffen. Bitte geh weg, bitte. Okay. Ich bin immer noch geschützt. Aber es ist schon Abend. Eine Stunde. Oh, ich bin nicht mehr geschützt. Wo muss ich jetzt hin? Da auch nicht. Das kommt jetzt von der Seite.
brauche irgendwo... Hier? Ah, das ist nicht groß genug. Vielleicht oder andere Seite. Andere Seite. Hier? Aber hier kann ich nicht mein... Hier bin... Geht das? Ja, das geht. Okay, ich bin geschützt. 1 Stunde schlafen. Bin immer noch geschützt. Es ist weg. Es ist weg. Okay. Bitte bleib weg. Bitte. Okay. Moment. Ich bin nicht mehr geschützt hier. Aber jetzt ist okay, jetzt ist ruhig. 1 Stunde. Und ich würde sagen, so. Ich hoffe, da war das. Ja, da war es, genau. Noch 1 Stunde schlafen. Oh, jetzt kommt wieder Schnee. Echt jetzt? Nein, nein, bitte nicht. Tu mir das nicht an. Dann schlafe ich noch 1 Stunde. Oh je. Yeah. Nein. Aufheben. Okay. Also hier bin ich nicht mehr geschützt. Wie bin ich hier rauf? Von hier oder was? Nee, von da. Also jetzt kommt er von wo kommt er jetzt, der Wind? Von hier. Dann... jetzt bin ich hier schon geschützt. Aber hier müsste ich auch geschützt sein, oder? Ja. Hoppla, okay, dann warten wir. Komplett erholt, aber es ist noch nicht morgens. Ach.
Nein, warten. Ja, das ist noch... Okay, jetzt wieder schlafen. Oh, Temperatur geht nach unten. Aber jetzt kommt schon Tag. Noch eine Stunde warten. Komm, ich will Licht. So, okay. Ich schlafe noch eine Stunde. Ja, naja. Uff, so, jetzt aber. Okay. Und ich muss hier die Fackeln ablegen und würde sie dann später holen, weil anders geht das nicht. Ich bin zu schwer, einfach. So, ich brauche 40 Kilo. Da. Das wird nicht reichen. Oh Mann, okay, was habe ich da noch? Die zwei. Genau, dann das auch. Das brauche ich jetzt auch nicht. Das brauche ich auch nicht doppelt. Was habe ich da noch alles? Das schon. Ja. Okay, was hatte ich? Ach, das noch. Ich muss dann die Stückchen ablegen. Alles. Oh mein, 3 Kilo noch. Wo habe ich jetzt die 3 Kilo wieder aufgesammelt? Da nichts, nein. Nein, okay. Also, esse ich noch? Oh, das hier wird nicht helfen. Trinken. Ich kann auch von dem Wasser noch was ablegen. Dann, nee. So. Und, oh Gott, ich muss 2 Stück Fleisch ablegen. Ne? Weil das muss ich alles mitnehmen. Okay, geht auch nicht anders. Mach mal so. Ablegen, ablegen. So. Geht nicht anders. Habe ich meine... Ja, habe ich. Dritte Eisen. So, also jetzt geht's nach unten. Ich hoffe, dass ich endlich jetzt unten bin, aber unten. So, ich glaube nicht, oder? Oh, geht's hier nach unten? Ah, hoppla. Nee, ich muss da nach unten. Wo geht das hin jetzt? Wo bin ich jetzt gelandet? Ich will hier nach unten. Unbedingt, ne?
So. Ich bin noch nicht unten. Oder geht das jetzt nach unten? Oh, okay. Da ist etwas, ich glaube Feuer oder sowas. Oder liegt da, da liegt ein Reh oder so. Geht's hier nach unten? Bitte, komm jetzt. Oh ja, klettern. Gerne, gerne. Okay. Ist das kompliziert hier, echt jetzt? Weiter, nach unten. Stückchen. Ja, eine hilft mir, glaube ich, auch nicht, ne? Ich glaube, ich muss dahin. Wenn ich richtig liege, die Richtung irgendwie, dass ich nach unten komme. Stückchen lasse ich jetzt liegen. Oh Gott. Da ist wieder Wasser. Ein See. Ein See. Muss ich da wieder runter oder was? Stückchen. Okay, ich schaue zuerst, wo das jetzt hinführt. Ob ich da wieder klettern muss, dann kann ich sowieso keine Stückchen sammeln. War ich immer noch schnell? Da ist Seil. Hä? Da ist Seil nach oben. Muss ich jetzt nach oben? Was? Wo bin ich jetzt? Also, da ist Seil? Ist das nicht das Seil, wo ich raufgeklettert bin? Aber wo ist dann das Haus? Haus ist weg? Bin ich jetzt... Also, das gibt's doch nicht. Ich bin doch... Bin ich nicht von hier gekommen? Ja, dann muss doch irgendwo das Haus sein. Ich glaube, ich habe ein Problem. Wo ist das Haus? Na, super. Ja, genau, jetzt kommt's wieder, ne? Toll.
Ach, das ist... Oh Mann, ich bin hier runtergekommen und da ist gleich das Haus. Oh mein Gott, ich hab's geschafft. Ich hab's geschafft, Leute. Ich muss noch nicht sterben. Oh mein Gott. Okay. Wow. Oh ne. Jetzt aber, ich bin da. Ich weiß nicht, ob ich da das Seil hochklettern kann, ne? Ich habe hier sogar noch Fleisch. Wie toll. Wie toll. Ich bin so froh, dass ich hier bin. Wow. Also das war jetzt... Okay. Das lasse ich auch hier draußen. Aber ich habe noch Zeit. Ich bin mir nicht sicher mit dem Wetter. Aber es ist jetzt schon über 3/4 Stunde. Ich werde jetzt speichern und dann werde ich probieren, ob ich da wieder hochklettern kann, dass ich die Fackeln hole. Ha, ich bin da und da habe ich so viel Wasser und da Limos. Oh Gott, ich bin glücklich. Ich bin so glücklich, dass ich das geschafft habe. Den Schlüssel habe ich nicht gefunden von dieser Tür, keine Ahnung, wo der sein könnte. Also, keine Ahnung. Ne? Ja, puh, also, bis zum nächsten Mal. Ciao.